Guten Tag alle zusammen. Ich danke Ihnen für diese Gelegenheit zu einem Vorstellungsgespräch. Ich bin Absolvent der Bataan Peninsula State University mit dem Schwerpunkt Digitale Animationstechnologie. Bereits während meines Studiums konnte ich durch Praktika erste Erfahrungen in der Animationsbranche sammeln. Nach meinem Abschluss habe ich meine Fähigkeiten weiterentwickelt und arbeite nun als qualifizierter Animator. Ich bin überzeugt, dass ich für diese Position geeignet bin, da ich nicht nur technisches Wissen in OpenTools, Blender und Adobe Animate besitze, sondern auch Creative Ideen und Problemlösungskompetenz mitbringt. Durch meine Zusammenarbeit mit anderen Künstlern und Designern kann ich effektiv im Team arbeiten. Meine bisherigen Projekte zeigen meine Fähigkeit, komplexe Animationen zu erstellen und Frieden einzuhalten. Ich danke Ihnen nochmals für diese Gelegenheit und hoffe, dass Sie mich als Teil Ihres Unternehmens in Betracht ziehen. Auf Wiedersehen. Guten Tag, Herr Joshua. Vielen Dank für die Gelegenheit, mir heute vorzustellen. Ich freue mich sehr, hier zu sein. Ich bin Mariela Buyok und ich habe meinen Abschluss an der Bataan Peninsula State University im Studiengang Entertainment and Multimedia Computing gemacht. Ich komme aus Hermosa, Bataan und ich interessiere mich seit meiner Kindheit für digitales Zeichnen und Animation. Ich denke, ich bin eine starke Kandidatin für diese Position, weil ich bereits Erfahrung als Illustratorin gesammelt habe, wobei meine kreativen und kooperativen Fähigkeiten entwickeln konnte. Meine Stärken sind 2D-Animation, digitale Illustration und die Fähigkeit, Geschichten visuell und wirkungsvoll zu erzählen. Ich bin sehr motiviert, lernbereit und immer offen für neue kreative Herausforderungen. Nochmal vielen Dank für Ihre Zeit und Aufmerksamkeit. Wiedersehen und ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Guten Tag, Herr Joshua. Vielen Dank, dass Sie mich heute eingeladen haben, mich vorzustellen. Es freut mich sehr, hier zu sein. Mein Name ist Jovidel David. Ich habe einen Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing mit dem Schwerpunkt Digital Animation. In den letzten Jahren habe ich Auftragsarbeiten angenommen und verfüge über persönliche Erfahrung im Umgang mit Programmen wie Adobe After Effects, Photoshop und Blender. Als Auftragnehmer konnte ich umfangreiche Erfahrungen im Umgang mit Kunden sammeln, was mich effizienter in Blockchain-Arbeiten gemacht hat. Ich arbeite gerne im Team. Bereits während meines Studiums bearbeitete die Grundlage jeder Animation. Ich habe gelernt, gut mit anderen zusammenzuarbeiten und positive Beziehungen aufzubauen. Ich besitze vielleicht keine besonderen Fähigkeiten, aber ich vertraue auf eigene Stärke. Deshalb bin ich zuversichtlich, ein wertvoller Teil Ihres Teams sein zu können. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Guten Tag. Vielen Dank für diese Gelegenheit, mich vorzustellen. Mein Name ist Michael.
und ich habe kürzlich meinen Abschluss in Entertainment und Multimedia Computing gemacht. Während meines Studiums habe ich bereits Berufserfahrung im Bereich digitale Animation gesammelt. Ich bringe sowohl technisches Fachwissen als auch kreative Problemlösungsfähigkeiten mit. Durch praktische Projekte konnte ich mein Verständnis für Animationsprozesse, Storytelling und Teamarbeit vertiefen. Ich arbeite engagiert, zuverlässig und bin stets motiviert, Neues zu lernen und mich weiterzuentwickeln. Ich danke Ihnen herzlich für Ihre Zeit und die Möglichkeit, mich vorzustellen. Ich würde mich sehr freuen, wenn ich meine Fähigkeiten in Ihrem Unternehmen einbringen dürfte. Auf Wiedersehen! Good morning. My name is Dave De Los Santos and ich komme von den Philippines. Ich habe under Bataan Peninsula State University in an Abschluss in Digital Animation. Mein Leidenschaft ist es geschieden, Dutch Visual Kunst und Bewegung zum Leben zu erwecken. Ich habe mehr fundamental Kenntnis in 2D und 3D Animation, Character Design und digitaler Illustration. Angenet ich wege mich über die Möglichkeit, meine Kreativität und meine technischen Fähigkeiten in ihr Team hinzubringen und mich in der Animationsbranche professionell weiterentwickeln. Guten Tag. Ich freue mich heute hier zu sein und an dem Vorstellungsgespräch für die Stelle des Digital Animator. Ich heiße Jasper de Guzman, bin 20 Jahre alt, lebe in Pilar, Bataan und habe den Kurs für Young Digital Animation am Hauptcampus der Bataan Peninsula State University, abgeschlossen. Ich bin ein erfahrener und leidenschaftlicher Digital Animator. Ich verfüge über 5 Jahre Erfahrung in der Erstellung innovativer Animationen und Grafiken für verschiedene Projekte. Ich beherrsche Software wie Adobe, Animate, Blender und etc. und verfüge über umfassende Kenntnisse in Animation Principles, Design und Storytelling. Ich bin kreativ und detailorientiert und suche stets nach Möglichkeiten, meine Arbeit zu verbessern. Ich arbeite selbstständig und im Team und verfüge über ausgezeichnete Communication und Cooperation Fähigkeiten mit Kunden und Kollegen. Ich bin sehr der Stelle als Digital Animator in Ihrem Unternehmen interessiert und bin überzeugt, dass meine Fähigkeiten und Erfahrungen eine großartige Ergänzung für Ihr Team wären. Vielen Dank für die Gelegenheit zu diesem heutigen Vorstellungsgespräch. Ich bin gespannt, wie ich meine Fähigkeiten in Ihrem Unternehmen einsetzen kann. Vielen Dank. Hallo Sir, ich bin sicher, dass Sie meinen Lebenslauf gelesen haben. Ich verfüge
über nicht viel Berufserfahrung, da ich meinen Abschluss erst vor kurzem gemacht habe. Zunächst einmal, ich habe mich als Visual Illustratorin beworben. Ich kenne mich in diesem Bereich bestens auf und bin mir sicher, dass meine Kreativität für diese Stelle ausreicht. Ich hoffe, Ihre Erwartungen zu erfüllen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und danke Ihnen. Vielen Dank für die Einladung zu diesem Interview. Es freut mich sehr, Herzen zu dürfen. Mein Name ist JB und ich habe einen Abschluss in Digital Animation. Während meiner akademischen Laufbahn konnte ich studieren 3D Animation, Character Design und Visual Design studieren. Durch die aktiv mithelfen bersenden Projekt darunter auch interdisciplinary Teamarbeiten. Meinen Texturen Patienten habe ich gesellt mit Programmen mit Adobe After Effects und Blender. Ich Arbeit organisiert Überberentung für meine Aufgaben und bin zuverlässig, wenn es die Funglich und gut Entscheidung Gaben geht. Mein Ziel ist, meine Vergütung zu verbessern und zu erhöhen und mit Zungbon Unternehmensprojekten beizutragen. Ich sehe ein Verborgen der Chance in Herren Unternehmen, mein Wesen in Vergeben weiterentwickeln und gemeinsam. So können wir Sende in die zu realisieren. Ich danke Ihnen herzlich für Ihre Zeit und die Möglichkeit, ich den Dürfen und verbal in Production grüßen.